Du hast uns jetzt gezeigt, wie wir das Handy reparieren. Genau. Ich habe hier eine kaputte... Oh. Was passiert eigentlich, wenn ich mein iPhone bei der Mobile Zone in die Reparatur schicke? Kommst einfach mit. Wir nehmen einfach das iPhone, wir machen einfach die Diagnose machen. Wir stellen einfach ein. Wir verbinden einfach nachher verbinden mit unseren Programmen. Sobald er verbunden ist, wir können gerade einfach die verschiedenen Diagnosen machen. Zum Beispiel, wenn wir sehen, dass das iPhone zum Beispiel einen Fehler bei den Pixeln hat, dann können wir gerade markieren den Fehler. Nach der Diagnose wir sehen einfach, dass wir einen Fehler bei dem Display haben. Und wir bestellen einfach jetzt einfach ein neues Display bestellen. Also welche sind jetzt die häufigsten Reparaturfälle? Sicher das Display. Die am meisten, die mich mit der Woche einfach kaputt sind. Hast du etwas, das du am liebsten reparieren? Sicher der Akku. Wieso? Weil der einfach schneller ist und ist nicht so schwierig.